das ist unsinn es gibt dinge die nur eine frau weiß du weißt gar nichts mutter weiß es eben am besten seit meine zeugen ein kleiner sieg für die gerechte sache habt keine angst verloren wie der mond im winter diese kids heutzutage was meinen die mit no scope soll ich dir beim einschlafen helfen lass dich nicht stören ich kann warten jeder stirbt irgendwann kinder benehmt euch das ist wesentlich besser als der ruhestand schmerz ist der beste lehrer gruselt ihr euch anachmig ich bin zu alt für überraschung glück ich bestimme selbst über mein leben der geist wacht über euch mich schmucken wenn du leben willst komm mit mir lass die erwachsenen reden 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 Untertitelung des ZDF, 2020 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 Zehntausend. Drachengeist, du bist dran. Ihr habt es so gewollt. Mein Triumph stand nie in Frage. Alles ist im Fluss. Du hast gut gekämpft. Allein nicht gut genug. Erinnere dich an diesen Augenblick. Ich tue, was ich muss. Niemals der Zweitbeste. Zacke! Willkommen in meinem Dojo. Eine Niederlage ist der erste Schritt zur Besserung. Ignoriert alles, was ablenkt. Besiege deine Ängste, bevor sie dich besiegen. Wer sich mir in den Weg stellt, ist bereits tot. Ein Geschenk für dich. Eiskalt. Unverschämter Hund. Wenn der Mond das volle Maß erreicht, beginnt er bereits zu schwinden. In Einfachheit liegt Eleganz. Inakzeptabel. Ein fataler Irrtum. Meisterhaft. Brrring! Es sind die kleinen Dinge. Tick-tack, tick-tack, tick-tack. Und es hat Boom gemacht. Bitte lächeln. Bösen Feinden gibt man ein Bömmchen. Oder zwei. Oder drei. Uh, ganz was Feines. Guten Morgen. Kabum! Hat wer Lust auf Barbecue? Mit besten Wünschen. Einen schönen Tag noch. Das war eine glatte Zehn. Dem gebe ich eine drei. Ein gruseliges Halloween wünsche ich. Ich lebe! Jetzt habe ich einen Granatwerfer. Ho, ho, ho. Nur zu. Schüttel mal. Gungchi, verzeih. Oh, ich glaube, mein Hund bellt. Hältst du mich etwa für einen Idioten? Sau geil. Hey, das war mal ein explosiver Abgang. Idiot! Das ist ein Kandidat für jede Playlist. Immer schön cool bleiben. Ich fang gerade erst an. Oh, yeah! Coole Sache. Ich könnte das den ganzen Tag lang tun. Leute, lauter! Ich kann euch nicht hören. Woo! Jackpot! Das ist eine Performance, oder? Verliert den Glauben nicht. Vorsicht, Hörsturz! Wo ich bin, ist oben. Zieht euch das mal rein. Echt unfair. Wir holen uns die Trophäe. Ich bin so gut, manchmal habe ich echt Angst vor mir selbst. Kurzer Prozess. Hier kommt der Chartstürmer. Frohes Fest zusammen. Das mache ich mit Links. Boop! Du musst echt lernen, lockerer zu werden. Nicht drängeln. Ich habe genug für alle. Lucy-oh-ohs! Die wecken den Healer in dir. Die wecken den Healer in dir. Rot oder lebendig. Du kommst mir bekannt vor. Habe ich dich nicht schon mal abgeknallt? Das kann jedem mal passieren. Ich habe hier eine Kugel mit deinem Namen drauf. Nach dir. Suchst du Ärger? Da bist du bei mir Gold, richtig? Ich habe versucht, vernünftig zu sein. Liegt mir einfach nicht. Hat ganz schön Bums, nicht wahr? Ich bin kein guter Verlierer. Es ist dein Begräbnis. Ja, ja, geh mir nicht auf den Geist. Irgendjemand musste ja mal das Eis brechen. Du wurdest eingeschneit. Von dem andauernden Gebell ist meine Kehle schon ganz trocken. Ein Mann muss sich an seine eigenen Regeln halten. Sieht so aus, als machen wir es auf die althergebrachte Art. Haltet euch bereit. Nächste Runde geht auf mich. Irgendjemand musste ja mal das Eis brechen. Schön cool bleiben. Ich hoffe, du hast deine Lektion gelernt. In Ordnung. Die Kälte, sie ist nun ein Teil von mir. Autsch. Alles klar? Die N... Schön cool. Habt ihr das gehört? Ein glückliches und erfolgreiches neues Jahr. Auf Eis gelegt. Gefällst du mir gleich besser. Oh, das muss weh getan. Das war klasse. Kein Schnee von gestern. Für unsere Welt lohnt es sich zu kämpfen. Tut mir leid, tut mir leid. Es tut mir so leid. Wirklich. Yippie. Alle Hindernisse wurden aus dem Weg geräumt. Ich habe mein Bestes gegeben. Wie unheimlich. Ich hab etwas für dich. Hast du Überraschungen genauso gern wie ich? Hast du einen roten Umschlag für mich? Ich muss mich mit Wissenschaft aus dem Dreck ziehen. Ich bin sicher, dafür gibt es eine vernünftige wissenschaftliche Erklärung. Ich wollte doch nur helfen. Ist das gemein. Also wirklich. Ich kann keine Wunder wirken. Naja, meistens nicht. Keine Angst, die Frau Doktor ist da. Auf einer Skala von 1 bis 10. Wie fest tut es weh. Ich nehme Sie zwei davon und schauen Sie morgen früh vorbei. Ich nehme dich unter meine Fittiche. Haben Sie Ihre Versicherungskarte dabei? Wollt ihr eine Zweitmeinung einholen? Alles nur Aberglaube. Sehr beeindruckend. Gut gemacht. Die Rechnung kommt per Post. Du solltest das mal untersuchen lassen. Wie vom Arzt verordnet. Wie barbarisch. Ein Kinderspiel. So viel Sport ist ungesund. Manchmal machst du mir Angst. Dein Schutzengel. Ich habe dringend Ferien nötig. Du Glückspilz. Du solltest wirklich besser auf dich aufpassen. Manchmal weiß ich nicht, warum ich mir die ganze Mühe mache. Eine fragwürdige Einschätzung. Gern geschehen. Was für eine interessante Hypothese. Ich arbeite. Genial. Mit dir geht jeder Plan vor die Hunde. Ausgezeichnet. Bist du fertig? Die eine Hand gibt es. Die andere Hand nimmt es. Die Gewohnheiten der Biologie sind schwer zu brechen. Es gibt kein Recht auf Dummheit. Meine Arbeit ging mir schon immer leicht von der Hand. Sieh dich nur an. Wackerl sich. Wovon redest du denn? Das ist der absolute Nullpunkt. Merry Christmas. Ich folge nur meiner Programmierung. Diese Logik ist fehlerhaft. Ihre Sicherheit ist mein Gesetz. Parkverbot. Ambulante Rettungskräfte wurden verständigt. Der Mond, der heute schwindet, war gestern noch ein Vollmond. Wer hat Lust auf eine Party? Aktuelle Aussichten? Bedenklich. Das wird Evi gar nicht gefallen. Fehler 404. Sarkasmus-Modul nicht gefunden. Es tut mir leid, aber das kann ich nicht tun. Möchtest du, dass ich dich drücke? Polier deine Augen blank. Wünschen Sie eine Situationsanalyse? Ich bin Gold wert. Mehr Schmalz für deinen Ellbogen. Ihr Puls ist erhöht. Verspüren Sie Angst? Vorsicht beim Überqueren der Straße. Analyse der Jahresleistung? Unartig. Soll ich deinen Schlitten ziehen? Fehler. Division durch Null. Einige Funktionen sind noch in der Beta-Phase. Danke für Ihre Kooperation. Sind Sie mit Ihrem Schutz zufrieden? Du kannst dich voll und ganz auf mich verlassen. Wir haben wieder Luftüberlegenheit. Nichts als blauer Himmel. Rocket Jump klingt gefährlich. Ich sorge hier für Ruhe und Ordnung. Abschuss bestätigt. Auf Patrouillenflug. Fliegen wie ein Ägypter. Hart, aber Fahrer. Ich hab dich auf dem Radar. Tut mir leid, aber ich muss abdüsen. So nicht, Freundchen. Überlass das den Profis. Wir stehen das gemeinsam durch. Die Sonne lacht und ich habe klare Sicht. Da kann gar nichts schief gehen. Tod oder lebendig. Du kommst mit mir. Oh, wie unheimlich. Immer schön froh und munter bleiben. Wettervorhersage gefällig? Seid ihr bereit für ein bisschen Feuerwerk? Ich bin die Rocket Queen. Nimm es nicht persönlich. Flieg unauffällig. Kommt her, wenn ihr euch traut. Viel zu leicht. Stau mich nicht so an, wenn dir deine Augen lieb sind. Soll das ein Witz sein? Du siehst aus, als hättest du einen Geist gesehen. War das etwa alles? Das ist ein Feuerwerk. Der nächste. Hab ich dich nicht schon mal irgendwo getötet? Tötet irgendwelche letzten Worte. Ich bin kein Psychopath. Ich bin ein hocheffizienter Psychopath. Schwarz ist das neue Schwarz. Todgesagte leben länger. Wenn es lebt, kann ich es töten. Der Kuchen ist gegessen. Nur der Sieg zählt. Es sieht... Finster aus. Ich bin so böse. Unsagbar böse. Wo ist denn eure Festtagsstimmung geblieben? Ich leg dich auf Eis. Bei mir geht es mit dem Teufel zu. Amateure am Werk. Weiter im Text. Ich lasse niemanden zurück. Wir sehen uns in der Helle. Das war der Hammer. Heiligsblechle. Oh, ich fühle mich geehrt. Das Glück ist mit den Mutigen. Haha. Als aber oho. Ist so feige zum Kämpfer? Crusader-Rüstung online. Gute deutsche Wertarbeit. Schon mal einen Helden in strahlender Rüstung gesehen? Das lehrt euch Respekt vorm Alter. Gell? Schöndy. War das schon alles? Ich zeige euch, wie man's macht. Ich führe meinen Hammer mit deutscher Präzession. Oh. Das glänzt ja fast so schön wie meine Rüstung. Heideblitz. Was haben wir denn da? Ah. Das ist Schnee von gestern. Waren wir denn auch alle artig? Seid ihr Hühnchen oder was? Nur ne Tudler. Unwiderstehlich. Ein kühles Blondes bitte. Ein Ritter ungeharnischt taucht so gut wie Garnist. Ich hab noch ein paar Hühnchen zu rupfen. Bin noch nicht mal ins Schwitzen gekommen. Kinderspiel. Gewalt ist immer die beste Lösung. Willkommen zur Apokalypse. Aus dem Weg. Ge- Ich fräßt Schrott. Ha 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 ha. Ich bin der Haken an der Sache. Leben ist Schmerz. Genau wie der Tod. Ha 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 ha. Nenn mich noch einmal Rippchen. Noch Fragen? Wir sind alle nicht mehr als Tiere. Ich nehm was mir gehört. Oh. Mannschaftssport ist nicht mein Ding. Buh. Ha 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 ha. Willst du ein Bonbon? Ha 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 ha. Jetzt wirst du eingeseift. Hier ist alles vor die Hunde gegangen. Ach. Passt schon. Ich hab Leute schon für wenige umgelegt. Ich mag keine Schwätzer. Das war saumäßig gut. Für dich immer noch Sir. Ich bin der, der seinen Job versteht. Du musst der andere sein. Ausgemustert. Alte Soldaten sterben nie. Und sie schwinden auch nicht dahin. Ich hab's immer noch drauf. Ich habe diesen Krieg nicht begonnen. Aber ich werde ihn verdammt noch mal beenden. Ich bin eine Ein-Mann-Armee. Gibt sie was zu sehen? Hinsetzen. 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 Ha ha gekonnt ist gekonnt. Sowas gibt's nicht von der Stange. Hast du dir die Fingerchen verbrannt? Kommt zusammen. einfach los hämmern nur der stümper schimpft das werkzeug hörst du baby schießt schön weiter vertrau mir alles klar der tut ein time out sicher gut mit der zweiten schießt sich besser wie unheimlich ich hab alles unter kontrolle cheers love die kammerie ist da hattest du auch gerade ein deja vu ganz schön dreist gleich wieder da habt ihr das gesehen nicht verzagen tracer fragen die welt kann nie genug helden haben auch menno time out sport ist mord ho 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 ich bin ein überflieger wer hat lust auf feuerwerk ich freue mich wie ein junger hund sei nicht albern sorry bin ein bisschen spät dran habe ich was verpasst nicht schnell genug ein einziger tod kann alles verändern cherché la femme ein ball ein mord den letzten bei sind die hunde regel nummer eins die erste kammer bleibt leer ich verfehle niemals mein ziel die partie ist vorbei erinnere du martin schagrin erinnere du soar kochmar exquisit joe et noël du hast meine aufmerksamkeit deine emotionen machen dich verwundbar vorrang auf für meine horrorshow du langweilst mich desolée gib dem affen kein zucker hat hier jemand erdnussbutter gesagt nein danke ich möchte keine banane interessant natürliche auslese wir haben ein problem hihihihihi entschuldigung das tut mir leid die macht der wissenschaft genug affentheater für euch heute macht mich nicht wütend wie peinlich genug gespielt oh jetzt geht's los das ist keine verkleidung gruselig ich hab da was für dich zeit für den party modus das war außergewöhnlich trauter mond lange dort gewohnt habt ihr meine brille gesehen ich bin der stoff aus dem die helden sind und darum ist die banane krumm das ist mein großer moment ich bin stark wie der russische bär streng dich mehr an hier brennt die luft ich bin mütterchen russland ich habe die feuerkraft ich muss dich vernichten wetten dass ich mehr stämme als du keine gnade brauchst du zusätzliche trainingseinheiten russische methoden sind ökonomischer ich möchte dich knudeln wie einen großen pelzigen sibirischen bären mechste my silla runter und 20 liegestütze ich zähle mit sei kein schlechter verlierer dabei sein ist alles ohne fleiß kein preis ehrt die gefallenen keine angst cool bleiben für die heimat bist du bereit aufzugeben ich wurde im krieg geboren zeit den ballermann aus dem sack zu holen war das schon alles wie vergnüglich ob ich denke kann ein u-boot schwimmen nein ich schon liere nicht ich denke also bin ich unsere gedanken sind in harmonie jeder hahn kräht in seinem eigenen stall ich bin hier um deinen geist zu befreien der tod ist heute launisch die iris um schließt euch frieden und segen euch allen hallo welt das leben besteht aus mehr als nur einer reihe von nullen und einzel ich träumte ich sei ein schmetterling der körper ist vergänglich nur der geist wird ewig strebt stets nach verbesserung furchterregend süßes oder saures keine schneeflocke fällt jemals auf die falsche stelle tragt freude in die welt das glück ist mir wohl gesonnen wir wandeln auf dem fahrt zur erleuchtung wenn du nicht die richtung änderst endest du womöglich dort wohin dein fahrt dich führt unser dasein ist geheimnisvoll wie enttäuschend